Sali zusammen, vielleicht sollte man den Elgato noch anstellen, wenn wir hier das Live-Commentary machen. Eben, Sali zusammen und ja, Sali dir. Oh, der ist jetzt noch knapp geworden. He? Wir spielen Black Ops 1 live. Es ist heute so eine, wie sage ich dem am besten, so eine Retro-Sonntag. Dort ist wieder ein. What? Eh nicht. Hör auf. Ah, da vielleicht schon. Nein, ist auch spät. Also, so eine Retro-Sonntag, ich hab Bock auf die alten COD-Teile. Holy shit, merci, Teammate, der hätte ich voll nicht gesehen. Scheiße. Und eben so eine Retro-Sonntag und da kommt er gerade geholfen mir da. Ja, super, das ganze Team, ich treffe wieder. Ja, komm, komm. Retro-Sonntag, Bock auf die alten COD-Teile und jetzt bin ich gerade bei Black Ops 1 angelangt, in der gesehen auf Firing Range. Habe gefunden, ich nehme jetzt einmal eine OP-Klasse mit AK-47U. Hänger. Oh wow. Hey, Teammates sind Hammer gerade da. Setzen wir mal. Scheiße. Okay. Yes, baby. Oh Mann, bist du ein Lappen. Setzen wir da rein. Vielleicht können wir den noch mal einnehmen. Aber, ja. Jetzt muss ich Waffen nehmen. Wieder nachladen. Okay, so, da kommt wieder einer. Sorry. Ob ich nicht jetzt dort gerade, ja, die Schüsse gehört oder so. Ja. Ah, verdammt. Und eben gefunden ich mal die OP-Waffe, mit der sehr selten gespielt, wo das Game draussen war, und jetzt gefunden, wir werden Triple Cap, und das glaube ich ja nicht. So, da. Und gefunden, ich nehme jetzt die auch mal an, das ist der, der oben drin war mit der Augen. Ja. Spiele jetzt auch mal mit dieser Waffe, aber ich merke, ich habe viel zu wenig Munition. Oh, scheiß Granate, Mann. Ja, 7-2, hä? Ja, ich glaube, nicht mehr so viel gefehlt. Und da. Ich bin so ein Idiot, wieso challenge ich die überhaupt? Es sind ja viel zu viel gewesen, es war wieder mal das ganze Team rum gewesen. Haben wir dann zwei Flanken, das ist gut. Jetzt sind drei, aber wir müssen einfach einen Streak holen. B verlieren wieder. Haben verloren. Super. Und da. Da. Hey, was? Ich spiele 60 gegen 60, ich habe das Gefühl, ich sehe immer irgendwie 50'000 Leute. Und schon wieder genau. Gott verdammt, ich habe keine Klasse mehr da. Scheiße. Ja. Gut, dann bleiben wir halt bei dieser Waffe. Oder dieser Klasse. Da hat sie wieder einen. Ah, Mann. Ich muss ein bisschen ein besseres Game bringen, ich muss da mal Dings schaffen, wegen der Streak. Da bin ich jetzt neu, dann werden wir in Ruhe. Jetzt spawnen sie wahrscheinlich da unten, oder? Können wir mal schauen. Je, voll. Wow, das ist shit, hab ich gar nicht. Wie kann ich drei übersehen? Also zwei haben wir sind in der Nähe von der Streak mittlerweile, würde ich meinen. Noch etwa zwei, ein Gegner, glaube ich, etwa. Oder zwei, ja. Ich habe fast keine Munition mehr. Super, SMS, salut. Keine Zeit jetzt. Oh, merci, Teammates. Hey, das sage ich so selten, merci, Teammates, weil wenn mit denen ein paar Schüsse komme ich nicht viel weiter. Hey. Mal rauf, hat es da entweder noch eine Waffe oder vielleicht stirbt der ja. Dann kann ich seine goldige etwas mitnehmen. Famas, gut. Chillen wir schnell an. Da links kommt einer. Zwei. Ja, gut. Gut, yes. Kommt die rauf? Nein. Kann ich nicht rauf. Gut. Gehen wir halt wieder runter. Da. So. Wo sind die anderen, die jetzt da unten angezeigt? Wo sind sie? Kommen da, komm. Ich warte, komm. Komm. Das Bombenflip, also gut. Da draussen zeigen, gehen wir schauen. Der ist gerade in die Luft geflogen. Dann wir halt wieder rauf. Vielleicht können wir da ein bisschen campen. Da zeigen. Das trifft noch wahrscheinlich. Ja. Genau. Eigentlich nicht wollen sagen. Oh, da unten hat es da. Sorry. Ja, super. Mit dem hätte ich eigentlich müssen rechnen, dass die da drin jetzt kommen. Naja, nicht fail gewesen, aber ist ja gleich. Also, 20:05. Ja, jetzt habe ich noch Huey Hund, da sind das vielleicht nochmal etwa 10, also jetzt 40:5 dürfte es etwa geben. Wir laufen nicht mehr stark gross. Kaum muss ich sagen, sterbe ich fast. So, wieder ein Auge. Ja. Nehmen wir mal B ein. Ja, oh, wir sind immer gut im Ding drin, ey. Aber gut, ich sollte mit die Killstreaks, das spawnen sicher wieder hinter mir jetzt. Die Killstreaks sollten meinem Team ein bisschen helfen, dass sie die Flagge können reinnehmen können. Und es sieht so aus, als würden sie eben eigentlich schon ein bisschen Objective spielen, vielleicht nicht ganz extrem, aber können wir jetzt mal Triple cappen oder so. Aber zwei Flaggen lang ist zwar eigentlich so, ja, Punkte her. 83 zu irgendwie 100 irgendetwas. So. Geiles Spawn, ja, schön, schön. Dann nehmen wir auch noch. Jetzt ist es also langsam mit dem Helikopter zum Steuern. Ja, schiess ihn doch nicht ab, du Wichser. Oh, bei A hin. Ja, das ist auch noch der. Und da unten. Gomez, du Nutte. Ah, gut, es ist eines etwas gesagt. Bin ich zwischen gestorben? Schon, hä? Ich könnte jetzt ein neues Zeug machen. Ja, zum Glück war es so ein Noob gewesen, der hat mich weggeholt. Und das Auto brennt. Dann könnt ihr jetzt eigentlich nochmal einen Streak anhängen. Ich komme da schon wieder rauf. Ich habe es schon ewig Tisch lang mit dem raufgekommen, aber meint. Oh, yeah. Ja, das schaffe ich. Ja. G11 wäre jetzt hier optimal gewesen. Die Waffe vermisse ich auch, mit der muss ich aber auch noch ein bisschen spielen. Spawn Flip, lass mich weg, durch. So. Ja, Assist, man nehme ich halt den, oder? Ja, es geht. Und zwei. Warte, ja, da kommt voll die Schnur. Nein, ich Idiot. Scheiße. Der hat einen Huey und ich würde ein SR1 zum Besten. Naja. Vielleicht schaffen wir gleich noch den Huey zu holen und die Hunde, weil der Gomez hat sicher einen Ghost drin, dass er alles runtergeiern. Wird wahrscheinlich jemand der da sein oder so. Nein. Nein, von denen da. Du. Ja, siehst du, Gomez, hast du doch gewusst. Jetzt nochmal einen und dann habe ich's. Hey, hau doch mal ab, Mann, das sind meine Kills. Schwer geschafft für da. Wallbang, funktioniert nicht. Dann halt mal den MP5. Zwar gar kein Fan von dieser Waffe, weiss nicht, viele finden sie hure geil. Ich kann, ja, Gomez hat wieder Heli zerstört. Kein Hobby, ne? Hinter mir wieder. Oh ja, bleib dort, bleib dort, bleib dort. Hund, raus. Ein SR1, sehr geil, nehmen wir doch. Ich schaffe mir noch den einen oder anderen Kill, nachher tue ich Huey aktivieren. Es sieht nicht so aus, als würde ich den einen oder anderen Kill schaffen. Vielleicht der auf C, wenn er zu C geht. Ja, genau der. Ja, super. Wenn ich daneben schiesse, kann ich nicht mal meinen Teammates die Schuld geben, dass ich den Kill nicht habe. Wenn wir den aktivieren, das ist mir das Gleiche. Und anders 7 auf 21 oder 7 27. 7 auf ganz viel auf jeden Fall. So, der Gomez holt das Zeug eh gerade wieder ab, so wie ihr kennt, der lustige Bub. Vielleicht gleich. Ja, hey, ist der erste mit dem Gomez da. Tschüss. Ist gefressen worden vom Hund, Schulter. Schönes Spawn, schönes Spawn. Ja, nice. Der bei A haben wir noch. Geil. Wallbang oder so. Ist da ein Kollege? Schiessen wir drauf. Ja, scheint ein Kollege zu sein. Und der Gomez hat es wieder geschafft, Mann. Du Hure, du. Aber 61:5, nice. Okay, und ah. Was hast du dort draussen wollen, Mann? So, ich hoffe, ich bin nicht allzu ruhig gewesen. Das wäre es so wie gewesen. 201:10 haben wir dann doch durchaus noch deutlich gewonnen. Und ja, am Anfang ein bisschen gestorben und dann haben wir aber Killstreak Work gemacht. Das ist noch geil in diesem Game, außer wenn sie immer runtergeholt wird von Gomez. 61:5. Und der Gomez hat das 17:35. Ja. 6 Caps, das ist nicht schlecht. Ja, dann. Also gut, das war es. Schön zusammen, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen.